wir haben vielleicht viele Städte schon besucht und einige von ihnen gefallen uns besonders, extra gut. Ja, also jemand mag vielleicht Bengaluru, ist mag vielleicht Jaipur oder Udaipur oder Bikaner. Wir haben unsere eigene Erfahrung mit den Städten und das ist auch möglich, wo wir wohnen, mögen wir das auch automatisch, weil wir so viel von der Stadt bekommen. Aber heute diskutieren wir über unsere Lieblingsstadt. Wer will damit beginnen? Es ist ja immer wunderbar. Kann ich? Ja, gerne. Sakti, du zuerst und dann Ayush. Bitte. Ja. Ja, guten Morgen an alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und heute sprechen wir über das besondere Thema. Es gibt so viele und so schöne und besondere Staaten in India. Sie haben eigene Qualitäten und Kultur und Tradition. Zum Beispiel, wenn wir nordischen Indien gehen, gibt es viele besondere Staaten. Da haben besondere Qualität. Zum Beispiel Shimla, Srinagar, Dehradun, Haridwar, Agra, Ladakh, Chandigarh und Amritsar und so weiter. Wenn wir westliche Indien gehen, gibt es auch einige besondere Staaten von India, zum Beispiel Jaipur. Das ist Pink City von India. Jaisalmer kann man auch Surya Nagari von India sagen. Jodhpur ist auch Blue City von India und Udaipur ist City of Lake von India. Und es gibt auch wie Dwarika in Gujarat und Ahmedabad auch in Gujarat. In südlichen Indien gibt es auch viele besonders und große Städte wie Bangalore, Chennai, Mangalore, Mysore, Goa und Mumbai, Hyderabad, Bhubaneswar und Visakhapatnam sind auch sehr große und besondere Städte von India. Wenn wir in Zentralindien gehen, finden unsere religiöses und spiritual Städte wie Ujjain, Gaya, Varanasi, Puri, Nasik, Mathura und so weiter. Nach meiner Meinung es ist so schwer zu wählen, welche Stadt sind Lieblings für mich. Alle sind besonders. Ich komme aus Jaipur und ich wohne auch in Jaipur. Jaipur finde ich auch besonders, weil Jaipur sowohl eine modern als auch eine Kulturstadt ist. Wenn wir in Chardivai von Jaipur gehen, dann finden uns alle traditionelle und Kulturplatz. Es gibt auch 4 besondere Türen von Jaipur wie Chandpur, Ajmeri Gate und Sanganeri Gate und Kalka Gate. Kulturelles Jaipur ist in diesen 4 Türen zu sehen. Gibt es auch so viele Sehenswürdigkeiten wie Hawa Mahal, City Palace, Sanganeri Gate, Amir, Nargat und so weiter. Jaipur ist sehr besonders, aber meine Lieblingsstadt ist Udaipur. Udaipur ist Lake City von India. Es gibt 4 große Seen in Udaipur, wie Pichola, Fateh Sagar, Pari Lake und Uday Sagar Lake. Nach der Arbeit, man kann einfach hier ruhig am Strand sitzen. Es gibt auch einige große Gärten wie Gulabbaug, Sehelion ki Bari, Rana Pratap Bagh und so weiter. Udaipur finde ich sehr ruhig und auch traditionell. Udaipur ist auch die Erbschaftsstadt von India. Dies ist der Kibbutz oder großen Mahana Pratap. Es gibt auch sehr große Museum von Mahana Pratap. Ja, das musste ich sagen. Das ist alles. Danke. Sehr schön. Das ist wirklich, also sehr schön zu hören. Sie sprechen so viel über Udaipur. Normalerweise, wenn wir wiederholte Erfahrung, wir besuchen einen Ort und dann einmal besuchen, kann man nicht sagen. Aber dann, wenn wir also wiederholte Erfahrung haben, wir haben vielleicht einige Menschen, gute Menschen kennengelernt oder die Klima war super oder wir denken, oh, da kann man ja gut einkaufen. Das gefällt uns auch. Oder ja, normalerweise Menschen und Klima.
wenn wir immer wieder die gute Erfahrung haben, dann sagen wir, ja, das ist mein Lieblingsstadt. Wir wollen also nochmals ein bisschen Zeit da verbringen. Sehr gut, Shakti. Ich habe auch in Udaipur nicht Berufsverkehrsnetz gefunden. Aber wenn wir in Jaipur in große Stadt gehen, das ist die große Problem. Aber in Udaipur, das habe ich nicht gefunden. Alles klar. Okay, also das ist eine Stadt, aber nicht so groß wie Jaipur und dann gibt es auch nicht so viele Probleme. Richtig, das kann ich ja verstehen. Okay, wer ist jetzt next? Ayush, möchtest du jetzt bitte? Yes. Gerne. Yes. Ja. Guten Morgen alle. Ich heiße Ayush Shrivastava. Ich komme aus Rajasthan. Ich wohne in Rautpeta. Heutiges Thema ist Lieblingsstadt in Indien. Ich habe viele Städte besucht. Heute spreche ich über Madurai. Mein Lieblingsstadt ist Madurai. Madurai ist in Tamil Nadu. Madurai ist eine Großstadt. Der Altname von Madurai ist Madura. Es ist berühmt für der Meenakshi Temple. Madurai ist auch berühmt für der Tea Garden. Mehrere Automobil, Gummi, Chemisch und Herstellung hier. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr gut, sehr schön. Also Madurai in Südindien. Aha, toll. Shrupa, würdest du vielleicht was sagen jetzt? Ja, Bitte. Guten Morgen an alle. Indien, aus meiner Kenntnisse hat Indien ungefähr 29 Städte und alle Städte hat ihre eigene Identität, ihre eigene Kultur und auch eine eigene Sprache. Aber ich liebe meine Heimatstadt, in der ich geboren und aufgewachsen bin. Diese Stadt heißt Kolhapur und es liegt in Maharashtra und auch auf dem Fluss Panchaganga. Es ist eine grüne Stadt und auch religiöse Stadt, würde ich sagen. Kolhapur ist beliebt für die Mahalakshmi Tempel, Zuckerindustrie, Panhala Fort und auch viele Museen. Die Gerichte wie zum Beispiel Kolhapuri Misal und Kolhapuri Fleisch sind die Haupteinziehung für die Besucher. Diese Gerichte hat eine starke Einziehungskraft, würde ich sagen. Und auch die Menschlichkeit und die Hilfsbereitschaft der Bevölkerung hier sind die Hauptidentität von Kolhapur. Immer wenn ich besuche meine Heimatstadt, fühle ich mich geruhsam und bequem, und auch sicher, weil hier Leute sind immer bereit, uns zu helfen. Deswegen, auf diesen Grund, liebe ich meine Heimatstadt. Okay, Kolhapur ist dann deine Heimat. Aha, Ja. super, sehr schön. Also das ist ja wirklich auch richtig, dass wenn wir irgendwo wohnen, dann das Verhalten von Menschen gefällt uns ja über alles. Und diese Menschen von Kolhapur nach dir sind so nett. Und ja, wie groß ist die Stadt? Könntest du bitte das auch mal erwähnen? Wie groß ist die Stadt? Wie viele Menschen wohnen da oder irgendwie? Ich weiß nicht die Nummer, aber es ist eine große Stadt, wie ein Pune, würde ich sagen. Aha, so groß. Oh mein Gott, ja. Aber hier Menschen haben keine viele Arbeitsgelegenheiten, besonders für Jugendlichen, weil es gibt sehr kaum IT-Industrie. Aber hier, wie habe ich gesagt, Kolhapur ist beliebt für Zuckerindustrie und auch viele andere Geschäfte. So hier Leute einfach haben hier eigene Geschäfte und Industries. Sehr schon. Gut. Also wir haben bis jetzt ein bisschen über Udaipur, Kolhapur und Madurai gewusst.
gehört. Ja, wer ist jetzt next? Das ist wirklich toll. So lernen wir auch diese neuen Städte ja kennen. Purushottam ist dran. Yeah, it's mistake. Mhm. Einen Moment bitte. Ja, ja. Ja, danke. Ja, meine Lieblingsstadt in Indien. Hallo liebe Freunde, heutiges Thema haben wir über die Lieblingsstadt zu sprechen. So, meine Lieblingsstadt ist Bangalore. Bengaluru ist die Hauptstadt des südlichen Bundesstaates Karnataka in Indien. Die Stadt ist Zentrum von indischer Hightech-Industrie. Und die Stadt bekannt für ihre Parks und ihre Nachtleben. Mit 11,4 Millionen Einwohnern 2018 ist die Stadt nach Mumbai und nach Delhi die dritte größte Stadt Indiens. In jüngerer Zeit hat es just der wichtigsten IT-Zentren des Landes entwickelt. Bengaluru wurde wahrscheinlich 1537 von Camp Goda gegründet. Bengaluru ist Mehrsprachigkeitsstadt in Indien. In Bengaluru werden viele Sprachen gesprochen. Tamil 21%, Telugu 14%, Hindi 4%, Malayalam 3% und Marathi 3% und andere 4%. Überall in Indien spielt Englisch eine wichtigste Rolle als Bildungs. 2011 sind von den Einwohnern Bengalurus 79% Hindus, 14% Muslim und 6% Christen und 1% Jainis. Ja, das war es. Sehr schon. Sehr gut. Das war mir neu. Das Bengaluru ist jetzt schon dritte größte Stadt Indiens. Super. Vielen lieben Dank. Okay. Bitte schon. Ja, toll. IT-Zentrum von Indien. Ja, genau. Immer mehr Menschen, die Fremdsprache lernen, bekommen einfach da Job. Garantiert. Ich war auch eigentlich mal in Bengaluru für ein Jahr und da habe ich dann ja bei EXA gearbeitet. Eine französische Firma. Okay, gut. Wer ist next? Ja, Gaurav, würden Sie auch über eine Stadt, über Ihre Lieblingsstadt was sprechen? Okay, lieber später vielleicht. Ja? Okay, kein Problem. Wer ist next? Wer würde? Hallo. Ja, bitte. Ranjit. Hallo, guten Tag zusammen. Guten Ja, Tag. heute spreche ich über meine Lieblingsstadt. Meine Lieblingsstadt ist Darjeeling. Ja, diese Stadt liegt im Bundesstaat West Bengal. Diese Stadt hat viele Namen, zum Beispiel die Königin von den Hügeln und Himalayan-Stadt. Ja, man kann Kanchenjunga Berg von dieser Stadt sehen. Und es ist bekannt für die Tee-Industrie. Also die Darjeeling Himalayan Eisenbahn ist ein UNESCO-Welterbeort. Diese Stadt auch bekannt in internationale Touristenort. Ja, also Nepali, Bengali, Englisch und ein bisschen Hindi werden in Darjeeling sprechen. Aber mehr als 20% Menschen sprechen nur Nepali, weil diese Stadt bei Nepal liegt. Ja, hier gibt es viele lokale Gerichte, zum Beispiel Thuppa, Churpi, Momos und Chang. Und und man kann auch sagen, dass Darjeeling Tea ist ein auch bekannter Gericht. Ja, hier gibt es viele Sehenswürdigkeiten, zum Beispiel Rockgarten, Tiger Hügel und Himalayan Bergsteigen Institut und Himalayan Zoo. Ja, meisten Menschen kommen hier für die Naturerfahrung. Ja, das ist eine schöne Stadt. Ja, wenn man in Bengal einmal zu reisen gehen, dann sollen
Man sollte unbedingt diese Stadt besuchen, meinst du? Ja. Aha. Ja, das ist alles in meiner Zeit. Sehr schon. Vielen lieben Dank. Also Darjeeling. Ja, vielleicht nicht so groß, aber dann Teeindustrie gibt es da und für Touristen, für Ruhe. Und das hat mir solche Namen Chang, Chuki, Thupa, Momos, ja, das war ja großartig. Sehr schön. Okay, noch jemand? Das ist wirklich wunderbar. Wir haben unterschiedliche gute Erfahrungen in vielen Städten, aber einige Städte liegen dann am Herzen. Genau. Sehr schön. Also noch eine neue Stadt haben wir ein bisschen kennengelernt. Okay, also heute haben wir 2 Freunde, also neu, vielleicht zum ersten Mal. Wenn Sie wollen, würden wir auch uns ja sehr freuen. Sunil Patil ist da und Krishna Reddy. Hallo, Sie sind ja neu heute. Herzlich willkommen. Das ist ja informelle Gruppe. Einfach sprechen wir über alles. Also heute ist dann unsere Lieblingsstadt. Bitte. Ja, es freut uns, wenn Sie auch ein bisschen das kennenlernen. Ein bisschen vorstellen, meinte ich. Okay, Sunil, wo sind Sie? Hallo. Ja, hallo. Guten Morgen. Morgen. Ich heiße Sunil. Zurzeit wohne ich in Deutschland, Stuttgart. Aha, schon. Ich arbeite hier. Und über dieses Thema bin ich nicht vorbereitet. Entschuldigung. Kein Problem, das ist ja schon okay. Macht nichts. Okay, seit wann sind Sie in Deutschland? Seit wann sind Sie? Seit einem Jahr wohne ich hier. Okay, und bei... 2019 bin ich hier gekommen. Okay, Ja, und arbeiten Sie bei einer deutschen Firma? Ja, ich arbeite bei einer deutschen Firma. Sehr schön. Ja, freut mich, Sie kennenzulernen. Vielleicht haben Sie das mehrmals diese Posts gesehen und dann dachten Sie, oh, ich sollte auch mal probieren, ja, worüber die Menschen sprechen. Ist das ja wirklich, findet das statt oder das ist nur ein Post? Ja, sehr schön. Vielen lieben Dank, dabei zu sein. Wer ist jetzt dran? Welche Firma, Herr Sunil? Ja, ich arbeite bei Wipro. Wipro, okay. Wipro. Toll. Ich bin SAP-Berater. Okay. Welche Frage von SAP? Zum Beispiel, ich bin auch ein SAP-SEO-Berater. Ich bin hier für CEO, ja. Du bist doch SEO, gut. Das ist sehr gut. Eine CEO. Oh, Entschuldigung. Gaurav? Ich bin auch ein SEO-Berater. Wow, toll. das ist ja so schon. Also 2 SAP-Berater lernen sich kennen, so interessant. Ja, toll. Ja. Und Gaurav war auch... Nicht nur SAP, sondern wir arbeiten auch mit gleichen Fach. Zum Beispiel, ist auch ein SAP-SEO-Berater. Ja, mein Schwerpunkt ist FI, aber ich habe CEO auch Zertifizierung gemacht und ich möchte CEO auch im CEO Erfahrung sammeln. Ja, vielleicht können wir unsere Nummer aussprechen und dann können wir in Kontakt treten. Ja, man fühlt sich sehr begeistert. Oh, in meinem Park, ich kenne jemanden. Ja, toll. Ja, sehr schön. Gut. Wer ist Und, jetzt... Ja, weiter bitte. Entschuldigung. Diese Plattform, Sie haben gemacht sehr schon. Ich freue mich darüber. Danke sehr. Vielen lieben Dank. Ja. Ich möchte auch meine Deutschsprachkenntnisse verbessern. Deswegen. Ja, gerne, sehr gerne. Das freut uns auch, wenn wir immer neue Menschen haben, dann bekommen wir auch neue, also unterschiedliche Meinungen. Und dann wir verbessern die Sprache, wir also verbessern die Wortschatz. Ja, gegenseitig lernen wir viel voneinander. Genau. Und welchen Niveau besitzt du, Sunil?
Welcher? Oder welche Stufe besuchst du derzeit? Also Deutsch meint er vielleicht. Also haben Sie A2, B1, B2? Nein, ich habe B2 schon bestanden, aber meine Sprechen ist nicht so gut. Oh, das ist schon okay. Also, Übung macht den Meister. genau. Ja. Also 3, 4, 5 Staaten waren schon da. Jetzt würde jemand noch über eine neue Stadt. Wir haben so viele Städte besucht, oder? Gaurav? Ja, bitte, gerne. Zuerst Gaurav und dann Dhruv. Ein nach dem anderen. Ja, bitte. Okay. Vielleicht will ich nicht sehr gut zu Ihren Ohren sein, aber ich habe viele Staaten in Indien gewohnt und ich habe hier auch viele erlebt. Soll ich nur einige sagen, zum Beispiel einige Staaten von Maharashtra sind gut. Ich bin in Rajasthan geboren und aufgewachsen, aber keine Stadt von Rajasthan als Lieblings sagen. Aber es gibt immer Kriterien, die eine Person zeigt, eine Stadt Lieblings zu sagen. Zum Beispiel, in welche Stadt man sich gut finden kann und in welche Stadt kann man sich ruhig finden. Nennt man als eine Lieblingsstadt. Und meine Lieblingsstadt ist Mumbai. Es gibt viele Sachen, dass ja Mumbai hat Verschmutzungsproblem und auch es gibt so viel Bevölkerung, dass die können es nicht schaffen. Und vor 2 Tagen haben wir auf die Durchfall gehört. Aber trotz werde ich Mumbai als die beste Stadt Indiens, weil es gibt Leute von alle Teilen Indiens und die wohnen da und die können alle Lieblingsgerichte da finden. Und es ist so bequem, dass man sich in Mumbai verloren kann. Da kann man kann ihr Leben ohne diese Stadt nicht vorstellen. Und ja, Mumbai ist wie ein Magnet. Wer zu Mumbai kommt, gehört zu Mumbai. Und einmal nach Mumbai und dann kann man in keine andere Stadt sich verlieben. Ja, ich habe auch in Bangalore gewohnt, ich habe in Ahmedabad, Rajkot, Surat, in Gujarat, Rajasthan habe ich Pilani ist mein Dorf und Jaipur habe ich in Jaipur bin ich erwachsen und geboren und erwachsen. Aha. Aber nein, ich kann mit sagen, dass vielleicht gehöre ich nicht zu einer Stadt, aber ich gehöre so zum Indien. Und ich bin ein Inder. Ich kann keine Religion sehen. Ich kann die Tugenden nicht sehen. Ich kann mich nicht mit diesen Tugenden verbinden. Dann können Sie. Ich habe auch. Okay. So viele Städte haben Sie schon besucht. Dann können Sie nicht loben. Wenn Sie etwas Gutes gesehen haben, dann sollte man ja auch loben. Kann man einfach sagen, dass diese Stadt hat mir besonders gefallen. Warum nicht? Ja, vielleicht einmal war ich in Liebe mit Ahmedabad. Aber dann passiert etwas so schlecht, dass ich habe meine Interesse dafür verloren. Aha. Wenn ich mich nicht mit Indien verändern soll, dann finde ich München am besten. Okay. Weil in München respektieren sie alle Studenten und sie haben keine Politik. Sie sehen nicht, dass es so gemacht werden, es ist schlecht, es ist gut. Und in diesem Fall finde ich diesem Länder gut.
Okay. Zum Beispiel Deutschland. Es gibt gefährliche Geräusche im Hintergrund. Wo wohnen Sie denn? Sind Sie also in Indien auf dem Mond gerade oder unterwegs zur Weltall? Wo sind Sie? Nein, vielleicht, wenn Sie mich erlauben, ein Lüge zu sagen, kann ich etwas sagen, dass wir nicht im Weltraum. Und ja, ich erfinde etwas Neues, aber nein, ich kann nicht so einfach lügen. Und wir bauen etwas in unserem Haus aus und deswegen ist das Hintergrundgeräusch. Ah, okay, das ist ja schon okay, kein Problem. Ich habe nur einfach, ja, aus Spaß gesagt. Es gab Dulce. Nein, Ja. ich wollte auch sagen, dass ja, ich bin im Weltraum und ich bin ein Astronaut. Oh. Nein, aber das ist nicht die Wahrheit. Ja, klar. Vielen lieben Dank. Das ist ja so schon. Also man hat so viele Erfahrungen, so viele Städte besucht und dann kann man auch ja natürlich dann richtig vergleichen. Wenn Sie also selbst erfahren haben, also Freunde, dann würde ich auch etwas über Banaras sagen. Früher habe ich gedacht, dass ich spreche heute über Udaipur, aber mein Kollege, mein Freund hat schon darüber gesagt, dann sage ich etwas über Banaras. Viele von Ihnen, vielleicht fast alle haben davon viel gehört. Banaras ist eine Stadt von also Kultur. Man kann sagen, Stadt der Kultur und Lichter. Eine der also älteste Stadt Indiens. Diese Stadt ist mehr als 3000 Jahre alt und als auch, das wird auch als Varanasi oder Kasi benannt. Kasi ist die Stadt von Lord Shiva, Gott Shiva. Und viele sagen, dass die Flamme des Glaubens ist noch stark hier. Wenn man diese Stadt besucht, dann hat man religiöse Gefühl. Automatisch. Man sieht also Ganga und der Täter Yam hat hier nichts zu tun. Also er hat hier keine Macht. Denn diese Stadt ist der Erlösung. Man geht direkt zum Himmel vielleicht oder zur Hölle, weiß es nicht, ja. Aber es gibt so viele Ghats. Einfach kann man vielleicht Sonnenaufgang, Sonnenuntergang besuchen und es gibt diese Zeit, eigentlich einfach diese Landschaft macht eine große Freude. Es gibt ein besonderes Ghat, Manikarnika Ghat. Da sehen Sie diese Lichter brennen am Abend. So cool fühlen Sie. Und Ganga fließt einfach. Sie hören den Fluss fließen. Viele gläubige Menschen sind da. Und zu Fuß, sie kommen dorthin. Ja? Soll ich ein Gericht davon erwähnen? Sehr gerne, bitte. Ganga Aarti ist so bekannt. Ja, bitte schon. Ja. In diesem Banaras und auch alle diese Ganga haben wir Berufung. Wenn man gut ist und vielleicht wenn man krank ist und erwartet man der dort, dann buchen die Leute ein Room da, ein Zimmer da, so dass die können in diesem Stadt oder nach Ganga verbrannt werden. Oh mein Gott, wirklich? Das ist so interessant. Ja, und die Buchung, für diese Buchung, muss man vielmal mehr als ein Jahr, auf diese Buchung muss man mehr als ein Jahr warten. Genau, also religiöser Ort. Ja, können Sie sich das vorstellen, dass normalerweise sagt man, dass nein, ich muss nicht, ich muss leben und ich muss lebendig sein, aber in diesem Ort sucht man ein Zimmer und Wartezeit ist auch ein Jahr. Dann vielleicht ich muss ein Jahr leben und dann in diesem Ort soll ich Richtig kennenzulernen. Es ist so viele Aberglauben. Ja. Genau, Sie haben recht, natürlich. Also viele Menschen, die Hinduismus auch richtig kennenlernen, wollen sie auch dorthin gehen.
Sie verbringen dann Zeit, sie sehen Ganga Aarti und andere diese religiöse Taten und dann genießen sie einfach. Und dann natürlich mit Menschen, es gibt so viel Pandits und dann kann man das richtig erleben. Das ist wirklich eine Start, ein sehr guter Start, würde ich sagen. Besonders für gläubige Menschen. Okay, Freunde, wer ist jetzt dran? Wir haben auch Prakash heute. Prakash ist vielleicht auch zum ersten Mal oder zum zweiten Mal vielleicht. Hallo Prakash, würden Sie auch was sagen? Wir freuen uns, wenn Sie also sich vorstellen könnten. Wir fühlen immer begeistert, wenn neue Menschen kommen, dann wir würden wissen, woher dieser Mensch kommt, wo er wohnt. Das ist ja wirklich toll. Oder noch jemand? Ja, kann ich sagen? Ja, Dhruv. Ja, Dhruv. Ja, hallo alle zusammen. Heute spreche ich über, was ist mein Lieblingsstadt in Indien. So, meine Lieblingsstadt in Indien sind Jaipur und Kedarnath. Erste Nummer liegt Jaipur, weil hier ich von Geburt wohne. Alles möglich verfügbar und das ist moderne Stadt der Welt. In Indien gibt es viele Geschichten von Maharashtra und Castle von Maharashtra und Jaipur Stadt ist das Zentrum von Touristen und andere Aktivitäten. Es gibt viele verschiedene Firmen liegt in Jaipur. So viele Leute kommen von anderen Städten hier zu arbeiten. Jaipur Stadt nennt also Pink City oder Rosa Stadt, weil hier alle Castle und historische Gebäude Farbe Rosa ist. Und ja, mag ich Jaipur Stadt als erste Position in Indien. Aber als zweite Position gefallen mir wirklich Kedarnath viel besser als andere Städte, weil Uttarakhand heißt für heilige Orten und heiliger Füßen. Zum Beispiel Haridwar, Kedarnath und so weiter. Ich mag Kedarnath als zweite Position, weil hier mein Lieblingsgott Shiva wohnen und es gibt viele Tempel von Shiva und das Klima ist wirklich wunderbar hier. Es gibt viele Tempel von Lord Shiva hier und ich empfehle Ihnen, das Kedarnath einmal zu besuchen. Ja, danke schön, dass ihr das Sehr schön. Also mein Lieblingsgott, Shiva wohnt da und ich würde auch irgendwann, ihn immer wieder besuchen. Wunderbar, sehr schön. Und jetzt haben wir jemand aus Kerala. Ja, Dipesh, bitte. Yes, sir. Guten Tag alle. Ich heiße Dipesh, ich komme aus Kerala. Heute spreche ich über das besondere Thema Lieblingsstadt. Indien ist ein Land mit vielen Kultur und Traditionen. Wir haben viele Kultur. Zum Beispiel in Nordindien gibt es eine Kultur. Zum Beispiel, als wir angesehene alter Menschen sahen, berührten wir ihre Füße. Und wir haben viele Sehenswürdigkeiten in Indien. Ich wohne in Kerala. Kerala ist sehr gut für Sehenswürdigkeiten. Und wir haben viele Denkmale. Meine Lieblingssport ist meine Lebensstadt, das ist Malappuram. Ich habe viele persönliche Erfahrungen mit meiner liebenden Stadt. Zum Beispiel, ich habe alles in meiner Heimatstadt. Wenn ich ein Problem habe, sind alle meine Freunde für mich. Und meine Familienmitglieder auch da für mich. Das macht viel Spaß. Es war einmal, als ich mich die Polizei erweiste, weil ich keinen Helm trug. Ich war auf der Polizeistation für eine halbe Stunde. Ich rufe meine Freunde an, vornehmen meine AC von Haus. Meine Freunde nach Haus gehen. Es gibt alle meine Mitglieder gibt es da. Mein Vater fragt, was passiert? Meine Freunde sagen, Dipesh braucht AC und andere Dinge. Mein Vater macht alles und meine Freunde und meine Mitglieder sind vor mich in Police Station. Oh my God, meine Gefühle und Emotionen. Ich habe keine Worte. Und alle gibt es da für mich. Viele Menschen gibt es da für mich und deshalb mag ich meine Stadt. Normalerweise, wenn wir 100 Rupees oder 500 Rupees geben, alles in Ordnung. Manchmal passieren, deshalb mag meine Lieblingssport als Malappuram. Leben ist ein schönes Geschenk von Gott. Das Leben ist schön, wenn wir etwas Gutes tun. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Ja, schon. Also 500 Rupien, wenn man hat, dann ist kein Problem mehr. Oh mein Gott. Ja, toll. Wunderbar.
Meine Heimat liegt über alles. Du hast recht. Also wir kennen unsere Heimat ja besser und dann können darüber ja viel sprechen. Die Menschen, also wir kennen Freunde, Bekannte, ja, natürlich, sie helfen uns die ganze Zeit und deshalb gefällt uns unsere Stadt auch. Okay, sehr schön. Und jetzt haben wir Suminder auch bei uns. Hallo Suminder, deine Lieblingsstadt? Hallo, also mein Lieblingsstadt ist sowieso Varanasi. Also ich habe nie in meinem Leben gedacht, dass ich werde mal auch diese Stadt besuchen. Aber irgendwie sind die Situationen im Leben so geworden, dass ich in dieser Stadt einfach für 2 Jahre gelebt und auch studiert. Einfach in Wohnheim habe ich gewohnt und da habe ich diese Erfahrung, dass diese Stadt, die 3000 Jahre alt ist und die man auch als Kashi nennt, und das ist eine Stadt von Lord Shiva. Und ich denke, dass diese Stadt hat mir so viele Möglichkeiten oder Gelegenheiten gebracht hat, die ich lebenslang danach gesehen, aber nie gehabt. Aber wenn ich in dieser Stadt war, also habe ich alle diese Möglichkeiten bekommen und konnte ich meine Träume verwirklichen, indem ich habe meinen Magister dorthin gemacht und auch 2 Stipendien in dieser Stadt. So ich glaube, das ist ein Segen von den Lord Shiva, dass ich einfach gesegnet war, dass ich die Möglichkeit bekommen habe, einfach in dieser Stadt zu leben. Und wenn man dort besucht, kann man diese sehr alte, enge Straßen sehen, die einfach vielleicht nicht möglich sind, in die Metropolen zu sehen, aber dort ist das Essen einfach anders und auch das Essen schmeckt mir super. Und dieser Kashi Vishwanath Tempel selber ist eine der wichtigsten Sehwürdigkeiten, also das in Varanasi liegt, und auch diese Ghats, die Ufer, der Ufer. Also diese Ufer sind so alt, das kann man einfach diese Treppen und der Fluss Ganga, dorther kann man einfach Stunden, so viele Stunden sitzen und das alles genießen mit einem Tasse Tee. Und also diese Stadt hat mir sozusagen einfach mich so überwältigt, dass vielleicht kann ich nicht alles so klar in Worten stellen. Also ich denke, das ist meine Lieblingsstadt. Und wenn ich eine Chance habe, dann würde ich auch hier sterben, oder? Ja. Ich? Nein. Also jemand hat eigentlich vor kurzem das ja gesagt, dass hier würde man auch gerne sterben. Ja, und also wenn wir über Sterben sprechen, also auf diesen Ghat, also ich habe auch Haridwar besucht und jetzt ist mein Mann auch in Haridwar wieder versetzt, also es gibt auch viel Ghats hier und aber in Varanasi ist das ganz, ganz anders, die auch den Fremden sehr überwältigt gefunden haben. Das ist, dass diese Verbrennung des Leibs, das findet selber am Ghats. Und das ist was anderes, das kann man nicht so viele Leibe verbrennende Leibe, also klar sehen. Und das ist das ist ganz in der Offenheit. Also wenn irgendeine Person von ihr Varanasi besucht hat, dann vielleicht kann er verstehen, was ich sage. Aha, klar. Also da ist das nicht nur einfach leise, aber dann mit vielen religiösen Taten und dann erlebt man das ja ganz. Ja. Okay. Und viele ältere Menschen, wenn sie alt geworden sind und wenn sie wissen schon, dass sie sind einfach nahe dem Tod, also sie gehen einfach nach Varanasi und bleiben da, weil also gemäß der hinduischen Mythologie, also die denken, dass wenn sie einfach
dort bleiben, dann bekommen sie Moksha oder kann man sagen Erlösung. Erlösung. Das ist so auch so eine Gedanken von dem Hinduismus. So das ist auch was schon. Vielen lieben Dank. Also Freunde, hier im Gespräch haben wir heute auch dann einen Tipp bekommen, wie wir Mox, ja, Erlösung bekommen können. Ja, aber das Also ich sage, dass viele ältere Menschen denken machen das. aber ob das funktioniert oder nicht, dafür habe ich keinen Beweis. Nein, ja, also das ist eigentlich eine Sache von vollkommen Glaubens. Also egal, sie bekommen oder nicht, aber wenn sie so denken, das selbst ist eigentlich so großartig. Und Hinduismus also sagt das. Natürlich, ja. Und wenn man sowas stark glaubt, dann bekommt man vielleicht auch schon. Wer weiß. Okay, schon. Wer ist jetzt dran? Vielen lieben Dank, Shuminder. Wirklich. Wir haben... Ja, Tripti, bitte. Und dann Shubham. Ja, Tripti, bitte. Guten Tag alle, ich heiße Tripti. Ja, Indien ist der Ort von vielen Religionen und Traditionen. Und meine Lieblingsstadt ist Jaipur. Bis jetzt habe ich viel Platz besucht, zum Beispiel Punjab, Uttarakhand, Jammu und Gujarat. Aber sie alle haben einige Kultur, Tradition, Klima, Sprache, Schönheit. Aber ich mag meine Heimatort Jaipur sehr gerne. Ich bin in Jaipur geboren und aufgewachsen. Das ist bekannt als Pink City. Ich mag die reiche Kultur von Jaipur sehr. Jaipur ist bekannt für Forts, zum Beispiel Nagar Fort, Jagar Fort und Amer und für ihre Textile, Jewelry, Temple. Hier gibt es viele bekannte Tempel, zum Beispiel Moti Dungri, Ganeshi Temple und Radhakrishnan Temple. Hier können wir aktuell Rajasthani Kultur finden. Und es gibt so viele Havelis in Jaipur, zum Beispiel Samod Haveli, Jaipur Haveli, Mandawa Haveli, die verschiedene Architektur sieht. Und die Schönheit von diesen Havelis sind wirklich erstaunlich. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Ja, du hast recht. Irgendwann, also ich habe auch in vielen Städten gewohnt und da haben die Menschen mir immer gefragt, du kommst aus Rajasthan? Oh, das ist vielleicht ein Flachland oder nur Wüste. Sie denken so. Aber die Menschen haben mir auch gesagt, dass sie haben Jaipur besucht, sie haben Rajasthan besucht und die Menschen sind so einfach und nicht so gemein wie, also in anderen Staaten hat man so gesagt. Wirklich, dass die Nettigkeiten, ja, wenn die Menschen nett sind, dann ist das wirklich super toll. Okay, Babita, du willst was sagen. Bitte schon. Ja, Sir. Hallo alle, guten Tag. Ich spreche über heutiges Thema meine Lieblingsstadt in Indien. Meine Lieblingsstadt ist Roorkee in Uttarakhand. Ich studierte 4. und 5. Klasse in Roorkee. Roorkee ist eine Stadt in Norden Indien und eine Gemeindebehörde in Haridwar gegangen. Es bereitet unter Shivalik Hügel von Himalayas aus. Die Stadt bedankt an die Bank vor Gangas Kanal. Ich war mit meinen Eltern und Bruder in Militärgelände leben. Ich besuchte viele Orte in Uttarakhand, zum Beispiel Haridwar, Ganga Ghat, Rishikesh, Kedarnath, Badrinath etc. Roorkee bekannt als Bildungsstadt von Indien. Ich liebe alles überall Roorkee. Nochmal, ich will Roorkee besuchen und leben dort.
Das ist alles. Dankeschön. Sehr schön, Babita, sehr gut. Also Rudki könnte auch ein Lieblingsstadt sein. Sehr schön, habe ich nicht viel davon gehört. Okay. Ja, noch jemand? Das ist so toll. Wir haben ja über viele Städte. Ja. Subham aus Pune. Ja. Und dann Ja, Pooja. guten Morgen alle. Heutiges Thema ist meine Lieblingsstadt. Mein Lieblingsstadt ist natürlich Pune, wo ich geboren und wo ich jetzt wohne. Und trotz Mumbai ist auch meine Lieblingsstadt. Wenn ich vergleiche mit Pune mit Mumbai, dann natürlich Pune hat sehr viele Erbe, traditionelle und kulturelle Erbe als Mumbai. Aber trotz Mumbai ist sehr bekannt und ich war ich bin dort dreimal gewesen und Mumbai ist wieder eine zweite Lieblingsstadt. Und wir alle wissen, dass Mumbai ist die Hauptstadt von Maharashtra und sie ist sehr, sehr groß. Und es gibt so viele Millionen, weiß ich jetzt nicht, wie viele Millionen, aber Millionen Einwohner und gibt es. Und jedes Jahr besuchen die Stadt viele Touristen, weil die Stadt ist sehr groß in Mumbai. Sie können alles finden. Es gibt nie Dinge, dass sie in Mumbai nicht finden können. Und viele Sehenswürdigkeiten, viele alte Museen. Und warum mag ich Mumbai sehr gern? Weil die Strände, Girgaon Strände und Girgaon Chowpatty, Girgaon Strände und die SL Amusement Park, SL World ist sehr bekannt. Ich bin dort auch dreimal gewesen in SL World. Sehr größte Amusement Park in Indien. Und in Mumbai wohnt meine Onkel und in Mumbai gibt es überall viele Kneipen und Cafés, sehr große Restaurants und Hotels. Und das Essen in Mumbai ist sehr gut, aber es ist zu teuer ist. Man normalerweise kann das nicht einfach leisten. Aber trotz das schmeckt gut. Ja, das habe ich gehört, dass Delhi Dil वालों की Mumbai पैसे वालों की, das habe ich ja gehört. Das muss sehr teuer sein. Das kann man ja verstehen. Von meiner Heimatland auch viele besuchten, als erstes Ziel, früher, vielleicht vor 20 Jahren, in der Suche nach dem Glück, haben sie immer nach Mumbai gefahren. Klar. Ja, und letztes Jahr war ich in Chandigarh und ich habe in meinem Leben bis jetzt Chandigarh, Rajasthan besucht und Mumbai bin gewesen. Aber trotz Mumbai ist wieder erster Stelle. Mumbai hat alles, möchte ich sagen. Für dich aber. Ja, natürlich. Ja, dein Heimatstadt ist Pune und du kennst Mumbai viel besser als wir andere. Ja, klar. Davon haben wir ja viel gehört. Diese alle Filmstars wohnen da. Wenn wir über Mumbai denken, dann denken wir ja natürlich an Bollywood. Oder diese große Gebäude, Arbeit. Klar. Okay, noch jemand? Ja, ich habe. Ja, Prakash. Okay, Pooja zuerst. Okay, Pooja, willst du? Ja. Okay, zuerst Pooja und dann Prakash, bitte. Okay, sir. Dann, danke. Okay. Guten Morgen. Heute sprechen wir über das Thema Lieblingsstadt. Also ich habe viele Städte besuchen und eigentlich ich mag ein bisschen von jedem Stadt. Zum Beispiel ich habe Amritsar, Haridwar, Mathura, Vrindavan, Dehradun und so weiter habe ich besuchen. In Amritsar
Im Amritsar zum Beispiel Golden Temple und in Haridwar Ganga Aarti, in Mathura und Vrindavan so viele Radha Krishna Temple und in Dehradun so viele Berge. So das finde ich gut. Aber ich finde Jaipur so ruhig und friedlich. Das heißt Pink City auch. Und jetzt Jaipur ist auf dem Weg in die Metropol. Wir können circa alle Einrichtungen, zum Beispiel wir können 5 Sterne und 7 Sterne Hotel finden hier. Und es gibt so viele große Spital, zum Beispiel wie Savai Mansingh Spital und viele schönste Platz hier können wir finden. So viele Fort, zum Beispiel Nahargarh, Jaigarh und Amer. Und ja, es gibt auch Chowkidani. Das ist die berühmte Dorfschönheit, können wir da sehen. Jaipur ist Stadt von berühmten König und Königinnen. So viele berühmte Tempel, zum Beispiel Radha Krishna, Govind Dev Ji Temple, Ganesh Ji Temple und Murti Rungri können wir hier sehen. Und Dal Bati Churma ist die bekannte Essen von Jaipur. Ich mag sehr. Und viele Kultur können wir auch hier sehen. Aber in Zukunft, wenn ich eine Chance bekomme, würde ich nach Kaschmir fliegen. Aha, sehr schön. Das sehe ich als gute Strategie, die andere Menschen zu begeistern. Damit, das war eine gute Werbung. All andere wollen vielleicht dann als Tourist nach Jaipur kommen. Okay, toll. Ja. Vielen lieben Dank, Pooja. Jetzt Prakash. Danke. Ja, bitte schon. Prakash. Ja. Okay, danke sehr. Guten Morgen alles. Ja, ich komme aus Karnataka. And heute wir sprechen über Lieblingsstadt. Okay, meine Lieblingsstadt ist Karnataka, Bengaluru. And Bengaluru ist eine groß, ein tall City, Stadt. And in Bengaluru, we have Iskan Temple and Ganesha Temple, Dot Ganesha Temple, and near Bengaluru, we have Mysuru. Mysuru state ist eine Jauber Stadt. Mysore state ist in India clean city. Ja, That is the word, clean klar. city. Ja, ich bin start learning Deutsch from einem Monat and ich bin following deine Page from letzte Week und ich started Danke. sprechen. Gut, das ist toll. Also keine Sorgen bitte. Keine Panik. Sagen Sie. Ja, sprechen gut. Danke sehr. Und schön dich kennenzulernen, Devkar Saini Sir. Danke. Vielen lieben Dank. Also das freut uns, ja, macht Freude, wenn neue Menschen kommen und versuchen. Das ist toll. Sie sind so begeistert. Danke sehr. Ja, danke sehr. Okay, wer ist jetzt dran? Wer will noch darüber sprechen oder Manish? Ja, gerne. Guten Tag. Heute spreche ich über meine Lieblingsstadt. Mein Lieblingsstadt ist Chennai. Chennai ist die Hauptstadt von Tamil Nadu. Chennai ist groß und sehr bekannte Stadt. Chennai hat viele Sehenswürdigkeiten, zum Beispiel Vivekananda Haus, Iskon Mandir und so weiter. Und viele Stand ist in Chennai. In Chennai sprechen die Leute viele Sprachen, zum Beispiel Tamil, Englisch, Hindi und so weiter. Chennai ist nicht nur schöner Platz, sondern auch berühmt. Chennai ist teure Stadt. Das ist alles für meine Seite. Sehr schön. Danke Manish. Also, gut, Freunde, wir haben uns vielleicht richtig gut verkauft. Ja, und wir haben auch dann viele, also
Städte kennengelernt und wir verstehen dann auch, warum die Menschen diese Städte mögen. Also es gab Darjeeling, dann Jaipur, Varanasi, Kedarnath, Chennai, Mumbai, Pune, so viele Städte waren da. Und ich fühle mich auch sehr begeistert jetzt. Okay, das hat Ihnen ja gefallen. Das kann man auch verstehen, hören. Vielleicht haben Sie Ihr Programm auch als Programm für nächstes Jahr. Sie haben so viele Plattformen zu besuchen. Ja, das kann man als Empfehlung nehmen, natürlich. So bekommt man. Haben Sie alle wichtige Informationen gesammelt? Richtig, man könnte jetzt einfach wählen. Ja, das hilft natürlich. Ja. Danke. Shubham? Aber ja, ist nur ein Punkt aus Spaß möchte ich erwähnen. Hier heute über Goa niemand gesprochen. Ich kann ahnen, dass alle von euch oder diejenigen von euch einmal im Leben nach Goa gewesen sind. Oder, ja, natürlich. Viele von uns haben Goa besucht, aber trotzdem nicht gesagt. Das muss man nicht sagen. Ja, klar. Aber Shubham sollte nur eine Stadt nennen, ne? Nicht zwei, sonst hätten wir auch über Goa gesprochen. Ja, das ist auch die Wahrheit. Klar, natürlich. Genau, richtig. Irgendwann treffen wir uns in Goa und dann machen einen Film. Das muss ich ja im Kopf haben. Klar. okay. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war ja wirklich großartig. Viele haben mitgemacht und morgen treffen wir natürlich wieder um 10:30 Uhr. Dankeschön. Dankeschön.